Einen wunderschönen guten Tag, ihr Lieben. Willkommen zu einem neuen Video. Heute wollte ich euch einfach mal ein bisschen was über mein A2-Motorrad erzählen. Ich finde, es ist so gut wie mit das beste A2-Motorrad, was man sich kaufen kann, denn es ist preiswert. Man kriegt jede Menge Ersatzteile und sieht einfach richtig gut aus. Ich habe jetzt noch die Originalspiegel dran, Original-Lenk, habe eigentlich noch nichts dran verändert. Außer den Auspuff, hört sich auch richtig gut an. Und ich finde, allein mit der doppelten Bremsscheibe vorne ist das Ding einfach richtig gut zum Anankern. Für harte Kurven ist auf jeden Fall echt gut. Ja, sie ist jetzt nicht im besten Zustand, muss ich wirklich sagen. Aber von der Optik sieht sie eigentlich echt ganz gut aus. Ich wollte noch hinten ein anderes Heck dran machen, anderen Lenker, andere Spiegel und so. Klar, sie ist gebraucht. Das ist ein Daily Moped, muss ich wirklich so sagen, ne? Ich fahre damit täglich zur Arbeit und genau dafür ist sie einfach perfekt, weil die ist richtig cool zum Cruisen, aber kann halt auch richtig geil damit in den Kurven fetzen. Muss ich wirklich sagen. Wir sammeln einfach mal gar nicht mehr ganz so lange und schmeißen das Ding einfach mal direkt an. Ja, hier beim Zündschloss, da haben die so eine kleine Krankheit, muss man wirklich sagen. Das geht ab und zu mal kaputt, aber mit ein bisschen Modifiziert ist das immer gut gemacht. Er ist auf jeden Fall ein solider Vierzylinder und hört sich halt richtig gut an, die Karre. Ja, Vierzünder sind auf jeden Fall immer mit dabei. Hört sich einfach richtig gut an. Die ist noch nicht ganz warm, die Karre. Wir fahren die gleich noch ein bisschen warm. Die Reifen müssen noch ein bisschen warm fahren. Dann wollen wir mal ein paar Kurven fetzen. Ist auf jeden Fall ein Bike, was ich wirklich nur jedem Starter empfehlen kann, denn ihr könnt ihr easy drosseln mit Vergaser oder Gaszug und danach habt ihr noch mal ein gutes Stückchen mehr Leistung mit dabei. Es ist einfach schön, das Ding, muss ich wirklich so sagen. Ich möchte die echt nicht verkaufen. Macht auf jeden Fall extrem viele Fehlzündungen und echt viele Flammen. Das ist echt schön. Ich würde sagen, dann schnacken wir aber gar nicht lange und fahren mal direkt eine Runde mit dem Schätzchen. Ja, das ist wirklich immer krass, wenn man nicht diese Karre draufsetzt. Es ist einfach wie beim ersten Mal. Du freust dich über diese Fehlzündung. Es ist echt unfassbar. Klar, sie ist nicht im perfekten Zustand. Die Sitzbank hat Risse. Hier fehlt so ein Pinöckel. Aber es ist halt ein Daily Moped. Wird gefahren. Klar, auch so ein bisschen Grundwartung. Das ist ja das Coole in den Vierzylindermotoren. Die sind so extrem umempfindlich. Wenn man die schön warm fährt, dann halten die echt Ewigkeiten. Fall extrem windig heute, muss man wirklich sagen. Ich weiß gar nicht, ob mich überhaupt versteht. Die liegt aber einfach so gut in der Kurve, die Karre, muss ich wirklich sagen. Ich meine, die Karren wurden ja auch nicht ohne Grund damals wie Sand am Meer verkauft, weil die einfach echt schön fahren, ne? Kann damit super cruisen, aber auch echt cool in den Kurven fahren. Ja, die Fehlzündungen sind einfach krass. Ich hoffe, dass ihr die hört. Die sind auch echt mächtig laut, muss man wirklich so sagen, ne? Und alleine so im Kurvenverhalten, man kann die Karre richtig schön von rechts nach links schmeißen. Aber wirklich, macht so einen Spaß mit dieser Maschine. Es ist einfach geil, der Motor sind einfach reine Masse-Schweine, muss man wirklich so sagen. Die halten echt viel aus. Du musst dir echt gar keine Gedanken machen, dass du den kaputt kriegst.
Junge! Das ist so windig auf... Alter Vater! Das ist echt schön, muss ja wirklich sagen. Macht immer wieder Spaß mit dieser Karre zu fahren. Einfach echt ein richtig geiles Sally-Moped, aber wirklich auch echt perfekt zum Tourenfahren, ne? Denn der Vierzylinder ist richtig gut übersetzt. Klar liegt das so ein bisschen an den Zahnrädern, die man hinten drauf hat. Man kann ganz easy im 6. Gang 40 fahren, aber auch gut 240. Und selbst gedrosselt ist das Ding halt echt, das geht richtig ab. Ich bin damals mit meiner Freundin zu zweit auf dem Feld, ja, gedrosselt einfach 220 gefahren, auch mit gutem Gegenwind. Klar, die ist halt ein altes Motorrad, da fängt relativ schnell das Lenkrad an zu wackeln. Aber wenn man sich daran ein bisschen gewöhnt hat und weiß, wie man das beherrschen kann, dann ja, geht das halt auch eigentlich, ne? Wir haben ja die Fehlzündung, ne? Ist unfassbar. Richtig cool. Junge! Ja, die Karre schreit einfach so heftig oben raus, das ist echt unfassbar. Und wie gerade schon erwähnt, durch diese 2 Bremsscheiben vorne ist es einfach so schön. Kannst die Karre einfach so perfekt anbremsen. Fahren wir gleich ein bisschen aufs Feld. Hey, jedes Mal aufs Neue, Alter. Ja, das ist schon echt krass, wie sich die Karre anhört. Wollen wir mal einen kleinen Soundcheck, einen vernünftigen, jetzt wo die Karre richtig warm ist. Das ist einfach echt richtig geil, das Ding, muss man wirklich sagen. Das bockt sich schon echt hart. Ja, ich weiß nicht, ob ihr die Flammen gesehen habt, da kamen auf jeden Fall gerade ein paar geile Flammen raus. Und wie gesagt, der Vierzylinder, der ist so unzerstörbar, den kriegt man wirklich kaum kaputt. Man muss hier nur schön warm fahren, klar, regelmäßigen Service. Und wie ihr sehen könnt, die Karre hat jetzt schon 40.000 auf der Uhr. Das juckt den Motor einfach so gar nicht. Klar, man muss ein bisschen darauf achten, aber wir fahren jetzt mal langsamer. Dann hört ihr wahrscheinlich die Fehlzündung ein bisschen besser, die macht. Weil die Windgeräusche sind echt verdammt laut.
Ey, es macht einfach so viel Spaß, einfach zu beschleunigen und mit den Fehlzündungen wieder abzubremsen, mit der Motorbremse. Und da kommen halt auch hinten richtige Flammen raus, ja, das Geile, ne? Ich hoffe, dass ihr die gerade gesehen habt, da waren auf jeden Fall gerade ein, zwei schöne Flammen mit dabei. Aber es ist halt immer schwer, das Ganze mit der Sonne aufzunehmen. Junge. Ich fahre die Karre jetzt schon bestimmt seit fast 4 Jahren, ne? Ne, gar nicht, seit 3. Aber es ist jedes Mal krass. Du sitzt hier auf diese Karre drauf, fährst sie warm. Und dann kommt irgendwann die erste Fehlzündung aus dem Auspuff. Und dann weißt du, kannst langsam anfangen, am Hahn zu drehen. Das ist schon echt. Das ist einfach krass. Ich haut solche Fehlzündungen raus, ne? Alter, Leute! Oh, Junge! Es hört nicht auf, da hinten rauszuschießen, Alter. Einfach echt so ein geiler Motor, der macht so viel Spaß zu fahren. Ich muss halt wirklich sagen, die Sitzbank ist halt richtig scheiße, man rutscht immer nur runter. Da muss ich echt mal investieren, aber ich meine, wenn du mit dem Ding ständig fährst, dann siehst du so Kleinigkeiten einfach nicht mehr, ne? Das ist einfach so. Ich muss bedenken, wie viele mit der Karre schon rumgefahren bin, ne? Und jedes Mal sitze ich auf diesem Bock und ich habe so viel Bock, einfach nur Vollgas zu geben. Junge. Alter. Aber es ist immer so laut mit den ganzen Fehlzündungen, immer klingeln die Ohren danach, ne?
Junge! Das ist einfach crazy. Leute! Aber eins sage ich euch, echt, so viel Fahrspaß bringt einfach eine neue Maschine nicht. Es ist einfach so. Ich habe ja auch die EXE, die schiebt zwar wie bekloppt, ne? Aber sowas wie Fehlzündung und Flammen und so, das hast du einfach mehr beim alten Bike. Und das ist einfach, ja, das lohnt sich auf jeden Fall zu kaufen, auch wenn das Ding schon alt ist und vielleicht mal hier und da kaputt geht. Aber wie gesagt, ich fick die Karre echt nur, wenn sie warm ist. Und die ist noch nie kaputt gegangen und noch gar nichts gemacht. Ja, Ventilspiel musste ich einmal einstellen, aber es ist halt auch wirklich eine kleine Sache. Und selbst wenn man das machen lässt, kostet das vielleicht auch maximal 200 €, weil man kommt ja echt überall dran. Du musst nur den Tank abnehmen und schon kommst du da super dran. Du kannst auch ja, ihr Lieben, und mit diesen schönen Fehlzündungen verabschiede ich mich auf jeden Fall aus diesem Video. Ich würde auf jeden Fall sagen, lasst gerne einen Kommentar da und auch gerne ein Like. Habe ja gerade erst angefangen mit dem Kanal, von daher freue ich mich über jede Unterstützung. Hier ist eine schöne Bank im Schatten, hier werde ich mir es ein bisschen gemütlich machen. Von daher fahrt auf jeden Fall vorsichtig, Leute. Genießt das gute Wetter, fahrt Motorrad